Der Song, da geht zu viel, ist quasi der Motto-Song von meinem ersten Album. Und zwar ist ein Freund von mir auf eine Hochzeit auf mich zugekommen, vor ein paar Jahren und hat gesagt, hey, dieses ganze Thema Musik, Musik produzieren, ich sehe das in dir, dass da noch mehr geht. Und für mich war das in dem Moment noch weit weg, aber es hat was in mir bewegt. Und ich habe dann irgendwann einen kleinen Schritt gemacht und habe diesen Raum, in dem ich hier sitze, das war mal unser Recyclingraum, da standen hier die ganzen Mülleimer, den habe ich, wie ihr sehen könnt, ein bisschen umgestaltet und ein kleines Studio reingemacht und habe angefangen, meine Songs zu schreiben, aufzunehmen, zu produzieren. Und ich bin jemand, der liebt es total, groß zu träumen. Aber manchmal überfordert mich das auch, weil ich nicht genau weiß, hey, wo endet es denn, wo geht es hin. Und der Song, da geht zu viel, ist eine Einladung, zu sagen, hey, man muss nicht alles bis ins kleinste Detail durchdacht haben. Man muss nicht jetzt schon wissen, was in zehn Jahren sein wird. Und genauso ist der Song auch eine Einladung an dich, zu sagen, hey, du musst es auch nicht wissen. Und es ist okay, in den nächsten kleinen Schritt zu gehen, vielleicht siehst du einfach nur den kleinen Schritt. Dann geh diesen kleinen Schritt. Und danach wirst du vielleicht einen anderen kleinen Schritt gehen. Und ich bin überzeugt, wenn wir das machen, wenn wir so leben, dann geht so viel. Dann geht so viel. Die Richtung ist das Ziel. Sonst ein Fuß vor den anderen. Am Ende musst du ankommen. Dann geht so viel.